gute nacht für euch für euch alle heute am 19 mai 2023 am ende des 19 mai ein freitag den leider nicht frei war sowie der name des tages eigentlich vermuten lässt werden probe im amphitheater am sanftenberger see für unsere revue anlässlich 50 jahre sanftenberger see die dieses jahr dort an den wochenenden dann im juni ab dem 27 mai und im juli auch stattfinden wird und das ist schon auch immer anstrengend so die fahrt und so aber alles alles gut ich kann mich da auch immer mal abwechseln mit dem benny unserem musikalischen leiter der ja auch der musikalische leiter unserer udo lindenberg band ist und morgen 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 am 20 haben wir einen unserer seltenen auftritte im tom paul's theater 19 uhr 30 keine panik eine lindenberg reise ich bin sehr sehr aufgeregt viel aufgeregter als zu diesen proben da von dieser see revue weil ja weil es einfach aufregender ist die ganzen texte und diese herrliche musik und die leute wie sie es aufnehmen und ja das ist natürlich immer schön und heute hat doch tatsächlich ein kollege sich irgendwie echauffiert oder aufgeregt darüber weil wir am ende so als zugabe noch ein u lindenberg glied haben das ist gut bei seele was wir auch haben und das wunderschönes lied und ja und ihn würde das überhaupt nicht gefallen und überhaupt diese rio reiser versteht man die leute nicht die die udo und rio reiser und diese texte und ja also irgendwie war das sehr befremdlich und da muss ich jetzt hier gleich meine lanze brechen natürlich für beide obwohl man es gar nicht brechen muss ja für lindenberg und für rio reiser aber erst mal wo du hatte vor zwei tagen zwei tagen sind 77 geburtstag und wir sind ja morgen das offizielle geburtstagskonzert für ihn und rio reiser ist leider schon lange lange tot 96 gestorben mit gerade mal 46 jahren und drei tagen drei jahre vor seinem tod hat er seine vorletzte platte gemacht über alles und da gibt es ein wunderbares lied dass ich wie ihr wisst ihr in diesem kanal nicht singe sondern der text ist einfach auch so schön und eine lanze für die beiden müssen wir wirklich nicht mehr brechen rio reiser wohin gehen wir wohin gehen wir wohin gehen wir werden wir uns wieder sehen du bist wieder da wo du warst und ich bin wieder allein andere wege andere straßen jeder wird woanders schlafen ich bin wieder da wo ich war aber du bist wieder allein du bist wieder da wo ich war und ich bin wieder allein nur die sterne nur die sterne drehen sich weiter in der ferne alles wird zu sein wie es war aber nichts wird wieder so sein alles wird zu sein wie es war aber nichts wird wieder so sein nichts wird wieder sein wie es war solange die sonne scheint ein anderes jahr ein anderer wein und nur wer liebt ist nicht allein und wer nicht liebt wird zu stein und das wird niemals anders sein ein schönes lied ihr könnt ja nachhören rio reiser wohin gehen wir lasst es euch guter gehen schlaft gut ganz schnell und morgen wenn ihr nichts vor habt kommt nach bürger bis dahin macht's gut